Trau, komm mit, komm mit. Ey, was war das? Ja, ich liebe dich auch sehr. Ja, ich möchte dich heiraten. Okay, also zuerst versenke ich den Hund im Tümpel und danach... Ah, ihr wird Trauzeuge. Ihr wird niemals versenkt. Genau, also wie dieser Hund, ja? Er wird versenkt, was wird versenkt? Ja. Ach, so soll ich das machen? Okay, verstehe. Gut, wenn du mir den Auftrag gibst, dann versenke ich Eier im Tümpel. Das ist okay. Nein. Doch, ich bin dafür. Ja. Aber erst die Haare umfärben, sonst sieht man nicht. Ja, ich will. Nein, ihr habt hier keinen Haartanfall gemacht. Das ist schön. Ja, schon. Ihr seid blöd, wirklich. Ich liebe dich auch schon. Ich liebe dich auch schon. Okay, das war jetzt gruselig. Hör auf damit. Das war wirklich gruselig. Entschuldigung. Das war alles, ich liebe dich auch. Das war die Haare. Ich liebe dich auch schon. Vielen Dank.